So wie der Panikvogel sich brüstet mit den Brüsten, im Chor Vokalkabalen aus porträtierten Büsten und wie, wie sie, sie laden, blitzab der Leiter Frieden, entweht und Oht und Ader, als doppeltes Siniden. Rundräder um die Reiche, reiß ein, reiß aus, verdücken, flieht als verkappte Hüte auf euren Fleischperücken. Dort mäht ihr Schlager Blumen, im Wetter so wie alle, dort backt ihr Schnee im Maule, mit Wasser in der Falle. Sie mieten sich die Steine, die Räder in den Gliedern, die Gliedersteine rollen, das Aug in Augenlidern. Den Augenschutt der Räder, Treppauf, Treppab mit Formen, die Häuser ziehen auf Schnecken, Spaßmauern in Enormen. Die Körpervolle Räder auf Flügelschollen rollen, aus seidenen Kanonen den Augenschutt der Vollen. Sie können nicht mehr fliegen im eingefleischten Fleische, drum Keile in die Wellen der Poldermännerreiche. Die Körpervolle Räder